Jawohl, ihr hört es. Showdown in der Champions League. Und zwar Endspiel gegen den FC Barcelona. Das wird der Hammer, oder? Das Endspiel. Pass mal auf, die Herrschaften spielen. Die spielen vielleicht so, ha? In Schwarz. Und bei mir ist Campbell nicht fit. Scheiße. Adler aa nicht. Aber beide bleiben drin. Dafür geht Diekmeier oba. Es kommt noch Xavi Garcia und ich muss Beister spielen lassen schon, weil Brek Shea leider gesperrt ist. Scheiße. Mein bester Flügelspieler. Ja, pass auf. Raphael, den ma ebenfalls außi, ha? Nimm ich noch Jirasek mit. Okay, und so starten ma ins Finale. Jawohl, der Hamburger Sportverein gegen den FC Barcelona im Finale um die europäische Krone. Und wir greifen ebenfalls noch nach dem Triple, gell? Meisterschaft und nationalen Pokal haben wir schon. Sissoko. Und Beister startet. Spielt halt für Schär, der gesperrt ist. Und Chamberlain mit der ersten Torchance. Wird eine super Verabschiedung, oder? Wenn ihr den Verein wechselt, dann mit dem Triple. Campbell. Iniesta. Und, scheiße, ich muss die erwischen noch. Sissoko. Oxlade-Chamberlain. Und Icardi, schön, Icardi. Jawohl, da ist die Führung. Icardi, der Argentinier. Wo war der Fehler bei Barcelona, ha? Das war der Ball von Sissoko, den erwischt er nicht mal. Chamberlain, nicht ganz, gell? Aber er kommt zu Icardi. Und von dem weiß man, dass er trifft. Er ist torgefährlich. Das heißt, nach 7 Minuten führen wir schon gegen Barcelona im Finale. Was aber noch nichts heißen muss. Foulspiel von uns. Alves. Sanchez. Xavi. Und das war der erste Schussversuch von Barcelona. Bei mir hat aa erst der zweite Schuss gesessen. Messi, Xavi. Und im Moment ruckelt's, gell? Weiß nicht warum. Okay, wieder besser. Adriano. Neymar. Und Einwurf Hamburg. Silva. Und oben startet Chamberlain. Der kommt gut schön. Aber in die Hände von Cesar. Xavi. Und kein Foulspiel. Sissoko. Wieder Sanchez. Neymar. Der verdrockt schon was, oder? Iniesta. Jawohl, Sergio. Sissoko wieder. Aber der falsche Mann. Das war Iniesta. Ah ja, pfeift dich lang. Auf den Teppich. Und das war scheinbar abseits von Chamberlain. Na gut, kann man pfeifen. Passt schon. Puyol. Und die Spanier bisher relativ harmlos, muss man sagen. Keine großen Torchancen. Chamberlain. Oxlade-Chamberlain. Hätt fast passt. Messi. Ja, da fliegt der Spanier. War kein Foul. Puyol auf Adriano. Und Messi auf Neymar. Ein Traumduo, oder? Im Sturm. So genau. Xavi, Iniesta. Quasi zu Messi. Es gibt nur einen Freistoß. War knapp an der Strafraumgrenze, schön. In die Mauer. Und schön, oh. Der hat ihn fast reingebracht. Und das mit einem Seitenfallzieher. Piqué zurück auf Cesar. Dann die Ruhe weg, die Spanier. Liegen 1:0 hinten und spielen da rum, wie sie wollen. Adriano. Und das, mein ich, gibt Einwurf für HSV. Jawohl. Puyol. Daniel Alves. Iniesta. Wieder Alves. War allerdings zu ungenau. Und es ist gleich Halbzeit. Und wir führen immer noch. Wegen dem Tor aus der 7. Minute. Und Campbell. Campbell macht's nicht. Bedrängt von zwei Mann. Abstoß Cesar. Es gibt 1 Minute, soeben abgelaufen. Jawohl, zur Halbzeit führen wir 1:0 gegen Barcelona. Und die Spanier sehr zurückhaltend. Weiß gar net. Campbell, du ich den noba. Er war jetzt nix Besonders. Ich könnt da Dinge da. Anderson. Das geht schon, oder? Der Brasilianer is aa net schlecht. Okay, hoben, da is er schon. Anderson. Auf Beister. Sissoko. Mascherano. Auf Fehlpass. Beister. Und Icardi schön. Icardi. Icardi. Macht's weg. Aber Anderson schön. Er macht's. Und das is das 2:0 für die Hamburger. Wir sind auf dem Weg zum Triple. Geil, oder? Hätt ich net gemeint. Nochmal in der Wiederholung. Das war Beister und der geht auf Icardi. Und der schießt, der Argentinier. Allerdings kann den der Torwart abwehren. Und dann steht da Anderson ins leere Tor. Das heißt, wir führen jetzt souverän mit 2:0 gegen den spanischen Meister. Und am Anfang der Saison hab ich gesagt, mir war's schon recht, wenn ich den DFB-Pokal gewonnen gehabt hätt, gell? Und jetzt hab ich das Triple in der Hand fast. Alves. War nix. Mascherano, ehemalige Spieler von Barcelona. Wieder eingefallen. Einfach umgehaut. Adriano wieder. Wieder Adriano. Und die Spanier kommen nicht vorwärts. Neymar vielleicht, schön. Im Alleingang. Immer noch Neymar. Vom eigenen Mann geblockt, schön. Sind die blöd. Messi, oh. Messi fängt zum Zaubern an. Vor dem Früher. Und Marco Motta. Mascherano. Ja gut, erwischt er mich. Puyol. Iniesta. Und Sanchez. Wieder Sanchez. Und es gibt keine gelbe Karte, gell? Bisher. Gnädig, der Schiedsrichter. Und die Spanier finden keinen Weg durch die eiserne Abwehr der Hamburger. Beister. Anderson. Und wieder Beister. Wo kann er da schön? Sissoko. Und man steht wieder Beister. Und der probiert's einmal, gell? Der kann das. Allerdings mit rechts besser als mit links. Es laufen die letzten 15 Minuten. Wir führen 2:0. Die Spanier ohne Mittel. Des war Abseits von Sanchez. Pass auf, mag nochmal wechseln. Und zwar geht er jetzt, Moment. Wer geht runner? Eigentlich spielen alle gut, gell? Weiß net. Wen wechselt die? Wechselt die vielleicht Silva, ha? Kommt Jurasek. Der war nochmal. Net so tragisch. Ja, ja, des war Neymar. Hat en Abflug gemacht. In Spanien fehlt die Aggressivität, gell? Überhaupt nix irgendwie. Adriano. Und Beister, schön. Was war des jetzt schön? Hat er mich umgehaut, ha? Jawohl. Und Telkmann Beister kommt noch ni. War die Krönung gewesen für den Typen. Ecke Sissoko. Messi und Neymar. Die beiden versagen halt. Und er liegt schon. Messi. Bleibt ebenfalls hängen. Diese Pfeifen. Ich mein, die können noch mehr zusammenbringen, aber leider net, die Herrschaften. Haben halt einen schlechten Tag. Aber wir sind gut eingespielt mit unserem Team. Und Icardi, jawohl, perfekt, 3:0, das ist der Sieg. Und das bedeutet Triple. Was für ein geiles Tor, ha? Pass auf, nochmal. Das war Jurasek. Und dann kommt der Ball auf Chamberlain. Und der spielt nochmal hoch und quer schön. Perfekt auf Icardi. Und er kann das. Icardi ist ein Killer. Find ich schon richtig schade, nimmer mit Icardi zu spielen, gell, dann, wenn er den Verein wechselt. Außer ich kauf ihn zurück. Hat auch Möglichkeit. 4 Minuten noch bis zum Triple. Dann haben wir die Krönung. Alves. Und Alves liegt, hat die Schnauze voll. Nochmal, Chamberlain. Piqué ist hinten. Aber, oh, scheiße. Jawohl, er pfeift ab. Und wir sind Champions-League-Sieger mit dem HSV. Tut er schön, er schreibt da noch. Er hat schon Barcelona eingraviert.